Der Mond hat eine schwere Klage erhoben und vor dem Herr die Sache kundgemacht. Wir wollen nicht mehr stehen am Himmel droben, du habest ihn um seinen Glanz gebracht. Als ihr zuletzt das Sternen hier gezählt, hab es an der vollen Zahl gewinnt. Zwei von den schönsten Armenst du entwendet, die meine Auge gaut, die mich verblendet. Untertitelung des ZDF, 2020